Männer fanden immer einen Grund für zu feiern. Da gibt es Streetpartys, Gardenpartys, wo einfach immer die ganze Nachbarschaft zusammenkommt. Und auf Menge Partys dreht sich natürlich alles immer um Essen. Auf all meine Partien gibt es immer Cheese Biscuits. Das geherzte Küchenschau ist super, weil sie frisch aus dem Ofen kommen. Schmecken einfach perfekt mit einem Glas Wein oder Creme. Ich will einen hautblauen Käse für meine Küchenschau machen und ich will gerade ein englisches Stilton. Ich kann den aber auch Gorgonzola oder Roquefort holen. Dann könnt geschmolzene Butter bei der Käse und noch ein Egel. Danach Mehl, Salz und 3 Löffel Wasser, für das den Teig gut zusammen könnt. Nun brauche ich das Ganze immer noch zu knirren, bis es den guten Teig gibt. Nachdem der Teig eine halbe Stunde am Frigo war, kann ich kleine Bullen daraus formen und die platt drücken. Die Küchenschau kann Luft eine Viertelstunde bei 200 Grad backen. Und wenn ich blaue Käse nicht gibt, kann ich die heute noch ruhig mit Gruyère machen. London ist in der ganzen Welt bekannt für seine ausgeprägte Musikszene und Alternativ-Fashion. Und hier im Norden von der Stadt könnt all das auf EQ zusammen. Wenn ihr zu Camden aus dem Tube klimmt, seid ihr wirklich in einer ganz anderen Welt. Camden ist wirklich Pub wie auf dem anderen. Ich komme immer gerne an den Holy Arms, weil den eine lange Geschichte hat. Gibt es seit dem 19. Jahrhundert und ist aufgebrannt und war immer dem Amy Winehouse sein Local Hangout. Ich weiß noch die allererste Kehr, wo ich in Schottland Deep Fried Mars Bars gegessen habe. War später bis zum Rausgehen und hat genau den richtigen Spot erwischt. Ich mache nur Bärdeig für mich Schokolade dran zu zappen. Mein Mehl war gerade für eine Viertelstunde am Tiefkühl, für das richtig kalt wird. Dabei könnt ihr ein bisschen Backpulver, ein Päckchen Vanillezucker und ein bisschen Kanäle. Und dann schütte ich den kahlen Bär dabei. Die Schokolade kann am Teig gemischt gehen und gleich am warmen Fett frittiert gehen. Und so ist es nicht anders als wie bei Ihnen. Knusprigen Teig außen und geschmolzene Schokolade damit. What are you gonna have? I'll go for the watermelon and dip.
and I think I'll go for the green grass. Ah, super. We'll make it for you now. Wenn ich zu Camden aus muss ich noch ein bisschen Platz für ein Dessert lassen. Hier in den Chin Labs gibt es nämlich Glas, die mit Liquid Nitrogen gemacht wird. Op enger Party diewen Dipp net fehlen, an Hummus kënnt immer immens gut dun. Wenn eng de Rummel zu Camden zu viel gëtt, da brauch ich immer 5 Minuten lang den Kanal zu gehen und da könnt ihr noch Primrose Hill. Primrose Hill ist ein rouge, schicke Quartier mit lauter kleinen Cafés und Boutiquen. Und das ist auch bekannt, weil lauter Celebrities hier wohnen. Und unter anderem dem Jamie Oliver und Gwen Stefani. This one's not so sweet. No? Ein impressionanter Cocktail als ein absolute Party-Essential. Ich mache heute den Earl Fizz. Ich habe gerade einen Zuckersirup gemacht aus Equal Quantities Zucker und Wasser, an den zu haltig reduziert. Die könnt ihr noch für ein paar Wochen am Frigo holen. Jetzt kann ich meinen Gin während 10 Minuten mit 6 Earl Grey Teabags infusieren. Während der Zeit pressen ich schon meine Zitronen aus. Jetzt könnt ihr Zitronenjus am Gin und am Zuckersirup einen Shaker. Und ich gehe noch ein paar Eisküben dabei. Für den richtigen Cocktail brauche ich noch immer ein fancy Glas. Da zapfe ich meine Gläser an eine Salsa-Pfeffer-Mischung. Das ist ein bisschen ungewöhnlich, aber das passt immens gut. Wenn ich das so serviere, da wäre ein Earl Grey Martini. Mir kriegt noch einen Final Touch. Zu London gehen doch immens viele Bastelboutiquen. Hier nennt sich das Arts and Crafts. Und ich komme immer immens gerne hin, für so Kleinigkeiten für meine Fotos zu fangen.
Lawrence, they've got so much nice stuff here. Okay, Pop? Okay. Cool. Wenn wir da Mat spielt, fand ich da ein Mansflot auf einer Party zu grillen. Heute meine ich ein einfach Rezept, das ich aus Thailand habe. Es sind Barbecue Pork Skewers mit einer exotischen Marinade. Als erstes zerdrücke ich 2 Knoblauchzehen. Und gehe noch ein bisschen Koriander dabei. Und einen Löffel Sojasauce. Ich gehe noch einen Löffel Ketchup Manis dabei. Das ist mir eine dunkle Sojasauce, die ganz süß schmeckt. Wenn ihr den nicht findet, dann kann ich noch Müllers holen oder einfach normal Sojasauce. Da kommen noch 4 Löffel Thai Fischsauce dabei. Das gibt dem Ganzen eine salzige Umami-Dimension. Noch ein Löffel brungen Zucker, Sonnenblumenöl und Kokosnusscreme. Ich habe ein Stück Schweinsfilet, das ich in Tranchen geschnitten habe, und das wird mit der Marinade bedeckt. Und ich mache alles an ein kleines Tütchen, für das sich das besser vermischt. Das Fleisch kann auf eine halbe Stunde am Frigo mariniert gehen, mit den darüber nur strahlen. Ein Tag nur so einer Party ist normalerweise ein Hangover Day. Und Engländer haben dafür einen Trick, das nennt sich Hair of the Dog. Einfach weiter trinken. Ich mache wohl ein Bloody Mary für heute durch den Tag zu kommen.